أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Am Hofe von Hazrat Umar radiallahu anhu gab es für Menschen, die Wissen über den heiligen Koran besaßen, ein sehr großes Ansehen. Egal ob sie Kinder, Jugendliche oder Erwachsene waren. In Sahih Bukhari heißt es, dass Hazrat Ibn Abbas überliefert, dass Uayna bin Hisn bin Huzaifa nach Medina kam und zu seinem Neffen Al-Hur bin Qais ging. Al-Hur bin Qais gehörte zu den Menschen, die Hazrat Umar radiallahu anhu in seiner Nähe zu haben pflegte. Er war ein Qari, also Rezitator des Heiligen Korans gewesen. Das waren Personen, die an Versammlungen in der Nähe von Hazrat Umar radiallahu anhu saßen und auch Berater. Egal ob jung oder alt. Uayna sagte zu seinem Neffen: O mein Neffe, du hast Zugang zu diesem Amir, so hole mir die Erlaubnis ein, ihn zu sehen. Hur bin Qais sagte: Ich werde für dich die Erlaubnis einholen. Also Ibn Abbas pflegte zu sagen, dass er Al-Hur um Erlaubnis bat und Hazrat Umar radiallahu anhu gab ihm auch diese Erlaubnis. Als Uayna zu ihm kam, sagte er: O Sohn von Al-Khattab, was ist los? Bei Allah, Sie versorgen uns weder ausreichend, noch richten Sie unter uns bezüglich des Vermögens mit Gerechtigkeit. Also Umar radiallahu anhu war wütend und wollte etwas sagen. Aber Al-Hur sagte zu Hazrat Umar radiallahu anhu: Amirul Mu'minin, Allah sagte zu seinem Propheten sallallahu alaihi wasallam: Übe Nachsicht und gebiete Gütigkeit und wende dich ab von den Unwissenden. Uayna ist von den Unwissenden. Der Überlieferer sagte, als Al-Hur dies rezitierte, blieb Hazrat Umar radiallahu anhu still und sagte nichts. Und Hazrat Umar radiallahu anhu pflegte immer den heiligen Koran vorzuziehen. Am Hofe von Hazrat Umar radiallahu anhu geschah Folgendes gemäß Hazrat Khalifatul Masih I. radiallahu anhu. Er erzählt: Am Hofe von Hazrat Umar kam einst ein Amir. Er fand es beleidigend, dass ein 10-jähriges Kind dort sitzt. Er sagte, es gehört sich nicht, dass solch eine Person dort sitzt. Zufälligerweise war Hazrat Umar radiallahu anhu
aufgrund einer Tat dieses Amirs verärgert und wollte etwas sagen. Er rief Gilad, das Kind rezitierte einen Vers, was übersetzt bedeutet, die den Zorn unterdrücken. Und einen weiteren Vers, in dem es heißt, wende dich ab von den Unwissenden. Weiter sagte er, dieser ist von den Unwissenden. Hazrat Umar radiallahu anhu wurde rot im Gesicht und blieb ruhig. Der Bruder der sprechenden Person sagte, siehst du, dieser Junge hat dich gerettet, den du als minderwertig betrachtet hast. Wie Hazrat Umar radiallahu anhu Kinder zu erziehen pflegte, darüber heißt es in einer Überlieferung, Yusuf bin Jakub sagte, dass Ibn Shihab mir, meinem Bruder und dem Sohn meines Onkels, als wir Kinder waren, sagte, ihr sollt nicht denken, dass ihr minderwertig seid, nur weil ihr Kinder seid. Denn wenn Hazrat Umar radiallahu anhu etwas Wichtiges tun wollte, dann rief er die Kinder zu sich und beriet sich selbst mit ihnen, damit sie scharfsinnig werden. Als in der Schlacht von Uhud sich eine Wendung ereignete und die Muslime einen schweren Schaden erleiden mussten, sagte Abu Sufyan dreimal sehr lautstark, und hierbei geht es um die Würde von Hazrat Umar radiallahu anhu. Abu Sufyan sagte, ist etwa unter den Leuten Mohammed? Der heilige Prophet zusammen hielt die Gefährten davon ab, zu antworten. Anschließend fragte er dreimal, ist unter den Leuten etwa der Sohn von Abu Qahafa? Dann fragte er dreimal, ist unter den Leuten Ibn Khattab? Schlussendlich ging er zu seinen Leuten und sagte, diese drei wurden getötet. Dies hörend konnte Hazrat Umar radiallahu anhu sich nicht mehr beherrschen und sagte, O Feind Allahs, bei Gott, du hast gelogen. Jene, deren Namen du genannt hast, sind am Leben. Für dich warten weitere solche Botschafter, die dir nicht gefallen. Abu Sufyan sagte, diese Schlacht ist die Vergeltung für die Schlacht in Badr. Das Gefecht ist unberechenbar, mal gewinnt die eine Seite, mal die andere. Es gibt eine Überlieferung über die Vorsicht und den Schutz bezüglich des Hab und Guts des Baitul Mals. Darüber gibt es eine Überlieferung von Hazrat Zaid bin Aslam. Dieser berichtet, dass Hazrat Umar bin Khattab Milch getrunken hat. Die Milch schmeckte ihn. Jemand hatte ihm in einem Glas Milch zu trinken gegeben und die Milch hat ihm geschmeckt. Er fragte die Person, die ihm die Milch gab, woher kommt diese Milch? Die Person antwortete, dass sie zu einer Quelle gegangen ist, dessen Namen sie auch genannt hat. Dort haben die Menschen den Zakat-Kamelen Wasser gegeben. Diese Menschen haben für die Person die Milch der Kamele gemolken. Die Milch hat sie in ihrem Wasserglas getan. Also Umar radiallahu anhu lehnte es daraufhin ab, die Milch zu trinken. Der Sohn von Bara bin Marur berichtet, eines Tages ist Hazrat Umar radiallahu anhu aus dem Haus gekommen und lief zur Kanzel. Zu diesem Zeitpunkt litt er an einer Erkrankung. Es wurde Honig als Mittel gegen diese Erkrankung vorgeschlagen. Im Baitul Mal war das Geschirr für den Honig vorhanden. Hazrat Umar radiallahu anhu fragte, wenn ihr mir die Erlaubnis gewährt, dann werde ich davon Gebrauch nehmen, denn andernfalls ist es für mich verboten. Die Menschen haben ihm die Erlaubnis dafür gewährt. Über die Sorge für den Schutz der Gelder im Baitul Mal habe ich bereits eine Überlieferung erwähnt. Ich erwähne diese nun kurz. In einem sehr heißen Tag um die Mittagszeit hat er 2 Kamele, die beim Treiben zurückgeblieben waren, selbst wieder nach vorne zur festgelegten Stelle getrieben, damit diese nicht verloren gehen. Hazrat Usman sah dies zufälligerweise und sagte, diese Aufgabe können wir erledigen. Kommen Sie in den Schatten. Aber Hazrat Umar antwortete, setzt euch in Ruhe im Schatten, dies ist meine Aufgabe und diese werde ich erledigen. Diese Begebenheit hat Hazrat Muslim Maud auf folgende Weise erwähnt.
Allah hat den Muslimen gemäß seinem Versprechen den Muslimen Vermögen, Reichtum, Ehre und hohe Ränge gewährt. Dennoch haben sie sich nicht vom Islam abgewandt. Er sagte hierbei zu den Anwesenden, dass wenn sie etwas besitzen, sie nicht ihren Glauben bzw. die Lehre des Islam vergessen sollen. Man sollte nicht die Verantwortungen vernachlässigen. Als Usman berichtet, ich saß einmal draußen im Zelt. Es war so heiß, dass man nicht einmal die Kraft dazu hatte, die Tür zu öffnen. In diesem Moment sagte mein Bediensteter zu mir, schauen Sie, in dieser brennenden Hitze ist jemand draußen unterwegs. Es verging nur wenig Zeit, da diese Person an meinem Zelt vorbeikam und ich sah, dass es Hazrat Umar war. Als ich ihn sah, war ich beunruhigt und ging sofort hinaus und fragte, wohin gehen Sie in dieser Hitze? Hazrat Umar sagte, ein Kamel aus dem Baitul Mal ist abhanden gekommen und ich bin gerade auf der Suche nach diesem Kamel. Also Muslim sagt weiter, Allah sagt, Alal Iraiki Yanzurun, auf hohen Fühlen werden sie zuschauen. Sie werden auf Fühlen sein, jedoch jederzeit ihre Aufgabe erfüllen und die Arbeit beaufsichtigen. Die Gaben und der Komfort der Welt wird sie nicht nachlässig machen. Sie werden nicht in den Fühlen schlafen. Vielmehr werden sie wach und aufmerksam sein. Sie werden sich um die Rechte der Menschen kümmern und werden ihre Verantwortungen auf eine wundervolle Art erfüllen. Über die Ausübung der Gleichberechtigung von Hazrat Umar berichtet Said bin Musayyib, dass ein Muslim und ein Jude sich einst stritten und zu Hazrat Umar gingen. Hazrat Umar hatte das Gefühl, dass der Jude im Recht sei. Deshalb entschied er zugunsten des Juden. Der Jude sprach daraufhin, bei Gott, Sie haben richtig entschieden. Hazrat Anas berichtet, dass ein Mann aus Ägypten zu Hazrat Umar kam. Er sagte, O Amirul Mu'minin, ich suche Zuflucht bei Ihnen vor jeglichem Unheil. Hazrat Umar antwortete, du hast dir einen guten Zufluchtsort gesucht. Der Mann sagte, ich habe an einem Laufwettbewerb mit dem Sohn von Amr bin al-As teilgenommen. Ich überholte ihn, worauf er anfing, mich zu peitschen und sagte, dass er der Sohn eines angesehenen Mannes sei und wieso ich deshalb auf die Idee gekommen wäre, ihn zu überholen. Hazrat Umar schrieb daraufhin einen Brief an Hazrat Amr bin As und wies ihn, mit seinem Sohn nach Medina zu kommen. Als Hazrat Amr bin As ankam, fragte Hazrat Umar nach dem Ägypter und wies ihn an, eine Peitsche zu nehmen und den Sohn des angesehenen Mannes zu schlagen. Als Anas sagte, dass der Mann anfing zu schlagen und wir hatten Gefallen daran, bis wir hofften, dass er nun aufhört. Daraufhin sagte der Ägypter, dann sagte Hazrat Umar zum Ägypter, dass er nun Hazrat Amr bin As schlagen soll. Daraufhin sagte der Ägypter, dass der Sohn ihn geschlagen hat und er sich dafür bereits revanchiert hat. Hazrat Umar sprach zu Hazrat Amr bin As, seit wann hast du angefangen, Sklaven zu halten, obwohl ihre Mütter sie als freie Männer geboren haben? Hazrat Amr bin As antwortete, O Amirul Mu'minin, ich wusste weder von diesem Ereignis, noch ist dieser Ägypter jemals zu mir gekommen. Einst erhielt Hazrat Umar einige Güter und er verteilte diese unter den Menschen. Es kam zu Tumulten und Hazrat Sa'd bin Waqas drängte sich durch die Menschenmasse vor, bis er Hazrat Umar antraf. Hazrat Umar peitschte ihn und sagte, du hast keine Angst vor dem König Allahs auf Erden und hast dich die Menschen verletzend vorgedrängelt. Deshalb sage ich dir, dass auch der König Allahs sich vor dir fürchtet. Über die Geduld von Hazrat Umar gibt es eine Überlieferung, in der es heißt, dass Hazrat Umar in einer Ansprache einst sagte, O Menschen, wenn einer von euch eine Ungereimtheit in mir sieht, so bügelt diese aus. Ein Mann stand auf und sagte,
wenn wir eine Ungereimtheit sehen, so werden wir diese mit unseren Schwertern ausbügeln. Also Umar radhiyallahu anhu antwortete, Allah sei Dank, dass er dieser Umma auch einen solchen Menschen geschenkt hat, welcher die Ungereimtheiten von Umar mit seinem Schwert ausbügelt. Einst sprach Hazrat Umar radhiyallahu anhu in einer Khutbah, hilft mir dadurch, dass ihr mich zum Guten aufruft, mich vor Schlechtem stoppt und mir Anweisungen gibt. In einem anderen Ereignis heißt es, dass Hazrat Umar radhiyallahu anhu sagte, dass ihm jene Person am meisten gefällt, welche ihn radhiyallahu anhu auf seine Fehler hinweist. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Hazrat Umar radhiyallahu anhu einst gesagt hat, ich habe Angst, dass ich einen Fehler mache und niemand mich aus Furcht vor mir darauf hinweist. Einst kam ein Mann zu Hazrat Umar radhiyallahu anhu und sprach ihn in der Öffentlichkeit an mit: O Umar, fürchte Allah. Einige Menschen waren diesbezüglich äußerst entzürnt darüber und sie wollten den Mann zum Schweigen bringen. Daraufhin sagte Hazrat Umar radhiyallahu anhu, du hast nichts Gutes in dir, wenn du keine Schwächen aufzeigst. Und in uns ist nichts Gutes, wenn wir dies nicht hören wollen. Einst stand Hazrat Umar radhiyallahu anhu in einer Menschenmenge, um eine Ansprache zu halten. Er hatte gerade die Worte gesagt, O Menschen, höret und seid gehorsam. Als ein Mann aufstand und sagte, wir werden weder hören noch gehorsam sein. Hazrat Umar radhiyallahu anhu fragte ihn auf sanfte Weise, O Mann Gottes, wieso denn? Er antwortete, aus dem Stoff, der jedem aus Baitul Mal verteilt wurde, konnte nur ein Hemd angefertigt werden und keine Hose. Sie haben sicherlich dieselbe Menge erhalten. Wie haben Sie denn die ganze Kleidung anfertigen können? Hazrat Umar sagte, bleib wo du bist. Dann rief er seinen Sohn Abdullah. Abdullah sagte, ich habe ihm, meinem Vater, meinen Teil des Stoffes geschenkt, damit er seine ganze Kleidung anfertigen kann. Die Leute beruhigten sich, als sie das hörten, und der Mann sagte, O Amir al-Mu'minin, nun werde ich hören und gehorchen. Es gab auch solche streitsüchtige Menschen, aber solche Aussagen werden sie niemals von den vom heiligen Propheten erzogenen Sahaba-Gefährten hören. Solche Menschen traten erst spät in den Islam ein oder sie waren vollkommen ignorant. Die geehrten Gefährten des heiligen Propheten besaßen nicht solche Eigenschaften. Sie gehorchten vollkommen. Der Islam lehrt Freiheit in religiösen Angelegenheiten. Wie handelte Hazrat Umar radhiyallahu anhu diesbezüglich? Nach der Eroberung von Alexandria schickte dessen Befehlshaber eine Nachricht an Amr bin As, in der es heißt, O arabische Völker, ich habe Steuern an Völker gezahlt, die ich mehr verabscheue, nämlich den Persern und Römern. Wenn sie möchten, bin ich bereit, ihnen Steuern zu zahlen, vorausgesetzt, sie geben mir meine Gefangene zurück. Hazrat Amr bin As berichtete die ganze Situation den Khalifen. Die Antwort von Hazrat Umar radhiyallahu anhu lautete, lege dem Befehlshaber von Alexandria den Vorschlag vor, dass er die Steuer zahlen soll, aber seine Gefangenen sollen selbst die Entscheidung erhalten, ob sie den Islam annehmen möchten oder ihre alte Religion beibehalten möchten. Wer den Islam annimmt, soll als Muslim gelten. Seine Rechte und Pflichten sollen gleich den Muslimen sein. Aber wer seine alte Religion beibehält, wird dieselbe Steuer zahlen müssen, wie seine Religionsangehörigen auch. Somit ließ Amr bin As alle Gefangenen zusammenkommen und ihnen wurde die Anweisung des Khalifen vorgetragen. Daraufhin wurden viele Gefangene zu Muslimen. Es gibt eine Begebenheit, aus der ersichtlich wird, wie vorsichtig Hazrat Umar radhiyallahu anhu war, wenn es um die religiöse Freiheit ging. Einst kam eine ältere christliche Frau zu Hazrat Umar radhiyallahu anhu aufgrund einer Angelegenheit. Hazrat Umar sagte zu ihr, werde zur Muslima und du wirst in Sicherheit bleiben. Allah hat Muhammad sallallahu alaihi wasallam mit der Wahrheit entsandt. Die Frau antwortete,
Ich bin eine alte Frau und der Tod ist mir nahe. Hazrat Umar radiallahu anh erledigte ihre Angelegenheiten, aber fürchtete gleichzeitig, dass er sie nicht gezwungen hätte, zum Islam beizutreten, indem er ihr Anliegen erledigte. Daher bereute er vor Allah und sagte: O Allah, ich habe ihr lediglich den wahren Weg gezeigt. Ich habe sie nicht gezwungen. Er war sehr vorsichtig. Hazrat Umar radiallahu anhu hatte einen christlichen Sklaven namens Ashak. Er sagt: Ich war ein Sklave von Hazrat Umar. Er sagte zu mir, ich solle zum Muslim werden, damit er mich für einige Angelegenheiten der Muslime um Hilfe bitten könne. Er sagte: Es ist nicht angebracht, für die Angelegenheiten der Muslime Hilfe von denjenigen zu verlangen, der kein Muslim ist. Der Sklave sagt: Ich verneinte. Darauf sagte Hazrat Umar radiallahu anhu: Es gibt keinen Zwang im Glauben. Der Islam kennt keinen Zwang. Der Sklave sagt: Kurz vor dem Tod von Hazrat Umar radiallahu anhu ließ er mich frei und sagte: Geh, wohin immer du möchtest. Eine Begebenheit über die Güte zu Tieren. Anaf bin Qais berichtet: Einst kamen wir zu Hazrat Umar radiallahu anhu in einer Gruppe, um ihm die frohe Botschaft eines großen Siegeszuges zu überbringen. Er fragte: Wo übernachtet ihr? Ich antwortete: An jenem Ort. Dann kam er mit uns bis zum Ort, wo wir unsere Kamele festbanden. Er schaute sich jedes Kamel gründlich an und sagte anschließend: Fürchtet ihr nicht Gott bezüglich dieser Tiere? Wisst ihr nicht, dass auch sie Rechte haben? Warum lässt ihr sie nicht frei rumlaufen, damit sie auf der Weide fressen? Hazrat Umar radiallahu anhu sah ein Kamel, welches deutlich krank und hilflos erschien. Salim bin Abdullah berichtet, dass Hazrat Umar radiallahu anhu seine Hand auf dem Rücken des Kamels neben einer Verletzung legte und zu sich selbst sagte: Ich fürchte mich davor, dass ich bei Allah über dich gefragt werde. Dann überliefert Aslam, dass Hazrat Umar radiallahu anhu einst sagte: In meinem Herzen kam der Wunsch auf, frisches Fisch zu essen. Jerfa, welcher ein Sklave von Hazrat Umar radiallahu anhu war, bestieg sein Reittier, ritt es 4 Meilen hin und her und kehrte dann mit hervorragendem gekauften Fisch zurück. Dann wandte er sich zu seinem Reittier und wusch es. Währenddessen erschien Hazrat Umar radiallahu anhu und sagte, nachdem er auf das Reittier blickte: Du hast den Schweiß vergessen zu waschen, welches unter seinen Ohren ist. Du hast um die Erfüllung des Wunsches von Umar ein Tier in Schwierigkeiten gebracht. Bei Gott, Umar wird diesen Fisch von dir nicht kosten. Einst kam in den heißen Tagen zur Mittagszeit aus Irak eine Karawane zu Hazrat Umar radiallahu anhu. Darunter befand sich auch Anaf bin Qais. Hazrat Umar radiallahu anhu wickelte den Turban um seinen Kopf und beschmierte ein Kamel aus den Almosen mit Teer und sagte: O Anaf, zieh dich aus und hilf dem Führer der Gläubigen mit diesem Kamel. Es ist ein Kamel aus den Almosen. Darin befindet sich das Recht der Armen, Witwen und Waisen. Über die Antwort Hazrat Umar radiallahu anhu an einem Juden gibt es eine Überlieferung. Tariq überliefert von Hazrat Umar bin Khattab radiallahu anhu, dass einer von den Juden sagte: O Amirul Mu'minin, in Ihrem Buch ist ein Vers, den ihr liest. Wenn dieser auf uns, also auf das jüdische Volk, herabgesandt würde, so würden wir diesen Tag feiern. Hazrat Umar radiallahu anhu sagte: Von welchem Vers sprichst du? Er sagte: Al-Yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islam dinan. Heute habe ich euch eure Glaubenslehre für euch vollendet und meine Gnade an euch erfüllt und euch den Islam zum Bekenntnis erwählt. Als Umar radiallahu anhu antwortete: Wir erinnern uns an den Tag und auch an den Ort, an dem dieser Vers auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam offenbart wurde. Er sallallahu alaihi wasallam stand zu der Zeit an einem Freitag in Arafat. Also Muslim radiallahu anhu sagt darüber: Ein Jude sagte zu Hazrat Umar radiallahu anhu, dass im heiligen Koran sich ein Vers befindet,
Wenn dieser in ihrem Buch hinabgesandt worden wäre, so würden wir diesen Tag feiern. Also Umar radhiyallahu anhu fragte, welcher Vers ist dieser? Er sagte, Al-Yawma akmaltu dinakum. Heute habe ich euch eure Glaubenslehre für euch vollendet. Daraufhin sagte Hazrat Umar radhiyallahu anhu, für uns stellt der Tag gleich zwei Feiertage dar, nämlich den Tag des Freitags und von Arafat. Denn dieser Vers wurde an dem Tag offenbart. Einige Gelehrte berichten über Hazrat Umar radhiyallahu anhu. Asher berichtet, dass er Imam Shabi sagen hörte, wenn die Leute bezüglich einer Sache Meinungsverschiedenheit hegen, dann schaut, was Hazrat Umar radhiyallahu anhu bezüglich dieser Sache tat, da Hazrat Umar radhiyallahu anhu nie ohne einen Rat etwas tat. Imam Shabi erzählt weiter, dass er Hazrat Qabisa bin Jabir sagen hörte, ich verweilte mit Hazrat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ich habe niemanden gesehen, der mehr das Buch Gottes zu lesen pflegte als er und den Glauben Gottes besser verstand und diesen besser verkündete und lehrte als Hazrat Umar radhiyallahu anhu. Hazrat Hassan Basri sagte, wenn ihr eure Versammlungen verschönern möchtet, dann gedenket Hazrat Umar radhiyallahu anhu. Mujahid berichtet, dass sie untereinander zu sagen pflegten, zweifellos waren zur Zeit von Hazrat Umar radhiyallahu anhu die Satane gefesselt. Als er den Märtyrertod starb, so fassten die Satane auf der Erde Fuß. Über Hazrat Umar radhiyallahu anhu heißt es auch, dass er in Poesie sehr viel Gefallen fand. Er selbst dichtete zwar nicht, doch es gefiel ihm, Poesie zu hören. Also Abdullah bin Abbas berichtet, dass er mit Hazrat Umar radhiyallahu anhu auf eine Reise loszog. Eines Nachts, als sie unterwegs waren, kam ich ihm nahe und er sagte auf dem vorderen Teil seines Sattels peitschend, du lügst im Hause Gottes. Ich schwöre beim Haus Allahs, kann Hazrat Ahmad sallallahu alaihi wasallam nicht den Märtyrertod sterben, solange wir zu seinem Schutz das Bogenschießen und den Schwertkampf führen. Wir werden ihn nicht verlassen, solange wir in seiner Nähe kämpfend getötet werden und unsere Söhne und Familie vergessen. Keine Kamelstute hatte je auf ihrem Rücken einen Mann sitzen, der mehr Gutes getan und seine Versprechen erfüllt hat, als Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ein Historiker, Dr. Ali Muhammad Salabi, schreibt in seinem Buch über Hazrat Umar bin Khattab Persönlichkeit und Taten, dass Hazrat Umar eine Vorliebe für die Poesie hatte. Es überliefert, dass Hazrat Umar von allen Khulafai Rashidin jener war, der kaum über Angelegenheiten sprach, ohne passende und relevante Gedichte dazu zu rezitieren. Es wird berichtet, dass einst Leute Hazrat Umar mit neuer Kleidung bemerkten und zu ihm hinschauten. Hazrat Umar rezitierte dann diese Strophe, um ihnen ein Beispiel zu geben. Das heißt, zum Zeitpunkt des Todes haben die Schätze Hurmas keinen Nutzen gebracht. Das Volk von Ad versuchte sich immer niederzulassen, doch sie haben es nicht erreicht. Wo sind die Könige, deren Quellen eine Fülle für die Karawanen, die aus allen Richtungen kamen, darstellten? Ali Muhammad al-Salabi beschreibt, dass Umar nur die Gedichte bevorzugte, welche die Essenz des islamischen Lebens hervorhoben und den islamischen Charakter widerspiegelten und nicht gegen die Lehren des Islam und seine Werte verstoßen. Er empfahl den Muslimen, die besten Gedichte auswendig zu lernen, um die Güte zu finden, die man sucht, und um die Weisheit der Herrscher zu erkennen und auch um zu edlen Moralvorstellungen geführt zu werden. Hazrat Umar konzentrierte sich nicht nur
auf die Vorteile der Poesie, sondern betrachtete sie auch als Schlüssel zum Herzen und als Anregung für gute Gefühle im menschlichen Körper. Er beschrieb die Tugenden und Vorteile der Poesie so, dass die beste Kunst des Menschen das Verinnerlichen der Poesie sei, die er in seinen Bedürfnissen anbietet und dass die Poesie das Herz der Menschen erweichen lässt. Er erinnerte sich mit großer Hingabe an die Poesie der Dichter der Jahiliya, das heißt der Dichter in der vorislamischen Zeit. Die alten Dichter des Jahiliya-Zeitalters hatten eine tiefe Verbindung zum Verständnis des göttlichen Buches. Also Umar sagte, erlernt euren Divan, damit ihr nicht in die Irre geführt werdet. Daraufhin fragten die Menschen, was ihr Divan denn sei. Also Umar sagte, es gibt Gedichte aus der vorislamischen Zeit, welche die Auslegung des Heiligen Koran und die Bedeutung des Inhalts enthalten. Diese Aussage von Umar steht im Einklang mit der Überlieferung seines Schülers und Dolmetschers Abdullah bin Abbas, dass Umar einst sagte, dass wenn man den Heiligen Koran liest und ihn nicht versteht, man nach der Bedeutung in der arabischen Poesie suchen soll. In seinem Buch Al-Faruq erwähnt Allama Shibli Nomani, ein bekannter Biograf des Subkontinents, das Umar Vorliebe für Poesie und schreibt hierzu, dass Umar im Allgemeinen weniger durch die Poesie bekannt ist und es besteht kein Zweifel darin, dass er wenig dichtete. Indes hegte er eine tiefe Verbindung mit der Poesie. Die Gedichte bekannter und berühmter Dichter kannte er auswendig und er hatte eine besondere Meinung zu den Inhalten der Gedichte. Schriftsteller geben im Allgemeinen zu, dass es zu seiner Zeit niemanden gab, der besseres Verständnis der Poesie hatte als Hazrat Umar. Jahiz hat in seinem Buch geschrieben, dass Umar bin Khattab der größte Vertraute der Gedichte seiner Zeit war. Das dichterische Gemüt von Hazrat Umar war so veranlagt, dass wenn er schöne Verse rezitierte, so wiederholte er sie ständig mit einer Hingabe. Da er auch aufgrund der Aufgaben als Khalif keine Zeit hatte für derartige Beschäftigungen, aber weil er eine natürliche Hingabe zur Dichtung hatte, konnte er hunderttausende Verse auswendig. Es wird von den Gelehrten der Dichtung überliefert, dass der Zustand seiner gelernten Verse der war, dass wenn er in einer Angelegenheit entscheiden musste, dass er dann gewiss einen Vers rezitierte. Er bevorzugte nur jene Verse, worin das Selbstbewusstsein, die Freiheit, der edle Charakter, die Tapferkeit und moralische Themen behandelt wurden. Auf dieser Grundlage hat er den Führern der Armee und den Beamten der Regionen die Anweisung erteilt, dass den Menschen nahegelegt werden soll, Verse auswendig zu lernen. So hat der Hazrat Abu Musa Ash'ari diesen Befehl geschickt: Weise die Menschen an, die Verse auswendig zu lernen, denn diese führen zu den hohen moralischen Eigenschaften, der richtigen Meinung und weisen den Weg zur Gerechtigkeit. In die Anweisung, welche er in alle Provinzen geschickt hatte, war: Lehrt den eigenen Kindern das Schwimmen und das Reiten und lehrt sie die Redewendungen und gute Verse. Also erweckt euch auch ein Interesse an Wissen. So ist es auch wichtig, an dieser Stelle zu wissen, dass Hazrat Umar viele Schandmale der Dichtung beseitigt hatte. So war unter allen Arabern eine Praxis, dass die Dichter die Namen von keuschen Frauen in der Öffentlichkeit nannten und ihre Liebe bekundeten. Hazrat Umar hat diesen Brauch beendet und er legte eine harte Strafe dafür fest. So hat er auch das Beleidigen in Gedichten als Strafdelikt festgelegt. Und Hutayya, der ein berühmter Dichter war in der Beleidigung, ihn hat Hazrat Umar in dieser Zeit wegen diesem Vergehen auch festgenommen. Dann schreibt er weiter, der größte Dichter jener Zeit war Mutam bin Nuwaira. Allama Shibli Nomani schreibt weiter, dass Mutam bin Nuwaira der größte Dichter jener Zeit war
und er getötet wurde. Diese Begebenheit hatte ihm eine solche Trauer zugefügt, dass er immer weinte und Marsiya rezitierte, also ein Gedicht für einen Verstorbenen, in dem es unter anderem über die Tapferkeit einer Person ging. Er kam zu Hazrat Umar, so äußerte er den Wunsch, einen Messias zu lesen. Er las einige Verse und also Umar sagte zu ihm, wenn ich ein solches Messias lesen könne, so würde ich das Messias über meinen Bruder selbst verlesen. Er antwortete, O Amir al-Mu'minin, wenn mein Bruder wie ihrer getötet worden wäre, also wenn er den Tod als Märtyrer erfahren hätte, so würde ich keineswegs über seinen Tod klagen. Umar sagte immer, keiner hat mir so kondoliert wie Mutammam. Über die Besonderheiten von Hazrat Umar sagt der verheißene Messias Islam. Es gibt einige Begebenheiten bzw. Prophezeiungen, von denen erwartet wurde, dass diese sich nur einmal erfüllen. Und wenn diese sich Stück für Stück erfüllen oder für eine andere Person erfüllen, so wie die Prophezeiung von unserem Propheten, dass die Schlüssel zu den Schatzkammern von Gesser und Khusro in seine Hand gelegt wurden. Obwohl es klar war, dass bereits vor dem Eintreffen dieser Prophezeiung der heilige Prophet bereits verstorben war. Und weil er nie die Schätze von Gesser und Khusro gesehen hatte und noch die Schlüssel dazu, aber weil es vorherbestimmt war, dass jene Schlüssel Hazrat Umar erhalten sollte, denn die Person von Hazrat Umar war in metaphorischer Weise der Körper des heiligen Propheten. Deshalb war die Hand von Hazrat Umar in der Welt der Offenbarung zur Hand des Propheten Allahs erklärt worden. Dann sagt der verheißene Messias, diese Auffassung ist wichtig, dass Hazrat Abu Bakr und Hazrat Faruq Umar und Hazrat Zun Nurain und Hazrat Ali Murtaza alle in der Tat in ihm Glauben die Treuhänder waren. Abu Bakr, welcher der zweite Adam war im Islam, und so auch Hazrat Umar und Hazrat Usman. Wenn diese nicht die wahren Beschützer im Glauben gewesen wären, so wäre es heute für uns sehr schwer gewesen, dass wir auch nur einen Vers des Heiligen Koran von Allah deklarieren könnten. Dann sagt der verheißene Messias, ich habe von meinem Herrn eine tiefe Einsicht über das islamische Khilafat erlangt. Wie Forscher habe ich die Tiefe der Materie erreicht. Mein Herr hat mir das Geheimnis gelüftet, dass Siddiq und Faruq und Usman Vorbilder des Glaubens und der Rechtschaffenheit waren. Sie gehörten zu einer Klasse von Menschen, die Allah erkoren hat. Der gütige Gott hatte sie zu Empfängern seiner Gunst bestimmt. Viele heilige Menschen, die die Erkenntnis erlangt hatten, haben Zeugnis von ihrer geistigen Größe abgelegt. Sie verließen ihre Heimatländer, um das Wohlgefallen Gottes zu erlangen. Sie haben an jeder Schlacht teilgenommen. Sie achteten weder auf die sengende Hitze der Sommerzeit noch auf die kalten Nächte der Winterzeit. Aber wie hingebungsvolle junge Männer nahmen sie eine Lebensweise an, die ihnen ihr Glaube vorschrieb. Sie ließen sich weder von nahen Verwandten ablenken oder verlocken, noch von Fremden. Sie haben alles für den Willen Gottes aufgegeben. In ihrem rechtschaffenen Handeln findet man einen Wohlgeruch, in ihren edlen Taten einen Duft. Jede ihrer Handlungen deutet auf den Garten ihrer geistigen Vortrefflichkeit und ihrer Verdienste hin. Der Duft ihrer Persönlichkeiten gibt durch seine wohlriechende Brisen einen Hinweis auf diese Geheimnisse. Ihre strahlenden Persönlichkeiten offenbaren sich uns mit ihrem ganzen hellen Licht. Deshalb solltet ihr versuchen, ihren hohen Rang und ihre Persönlichkeit durch ihren Duft kennenzulernen. Und folgt nicht hastig euren Argwohn. Stützt euch nicht auf wenige falsche Überlieferungen, denn sie sind mit Gift geladen und eher überzeichnete Bilder. Sie sind nicht authentisch, darunter sind viele Überlieferungen vergleichbar mit einem verwüstenden Wirbelsturm und einem trügerischen Blitz, der Regen verspricht. Deshalb sollte man Gott fürchten und nicht denen gehorchen, die solche falschen Überlieferungen vertrauen. Dann sagt der verheißene Messias, bei Gott, ich sage euch, dass Gott die Sheikhain Abu Bakr und Umar, die ersten beiden Khalifen und den dritten, der als Zun Nurain bekannt ist, zu den Toren des Islam und zu den tapfersten Kriegern der Armee des Heiligen Friedens gemacht hat. Wer also ihre Hoheit ablehnt und auf die strahlenden Argumente ihrer Größe herabschaut und ihren Status nicht ehrt, sie beleidigt und sie beschimpft, für ihn fürchte ich mich um sein tragisches Ende.
und er lebt in der Gefahr, seinen eigenen Glauben zu zerstören. Diejenigen, die ihnen Qualen zufügten und sie mit Flüchen überschütteten, wurden schließlich hartherzig und fielen dem göttlichen Zorn zum Opfer. Ich habe das schon oft in Erfahrung gebracht und es mehrfach erklärt, dass es ein sicherer Weg ist, sich des göttlichen Segens zu berauben, wenn man gegen die geistigen Nachkommen des heiligen Propheten zusammen Bosheit hegt. Wer Böses gegen diese frommen Seelen hegt, verschließt sich selbst die Pforten der Barmherzigkeit und Vergebung Gottes. Die Türen des Wissens und der Gotteserkenntnis sind vor ihm verschlossen. Gott lässt ihn in der Jauchergrube der fleischlichen Leidenschaften versinken. Gott stößt ihn weg und macht ihn verwerflich. In der Tat wurden sie, die frommen Khalifen, auf dieselbe Weise gefoltert, wie die Propheten zu ihrer Zeit. Sie wurden mit Beschimpfungen überzogen, wie sie auch den Gesandten Gottes überzogen wurden. So kristallisiert sich heraus, dass sie die wahren Erben der Apostel Gottes sind. Als Belohnung für ihre Leiden werden sie am Tag der Auferstehung wie die Imame der Völker sein. Denn wenn ein wahrer Gläubiger verflucht und ohne eigenes Verschulden rücksichtslos als Kafir denunziert und misshandelt wird, nimmt er die Gestalt der Propheten an und reiht sich in die Reihen der Auserwählten Gottes ein. Er wird belohnt, wie die Propheten belohnt werden. Er erhält eine Entschädigung, wie es die Propheten tun. Es lässt sich nicht leugnen, dass sie sich in ihrer Treue zum heiligen Propheten großartig verhalten haben. Aus diesem Grund wird die muslimische Nation die exzellente Umma genannt. Sie wird auch als die erhabene Nation bezeichnet und von Gott gepriesen. Gott hat ihnen, den frommen Kalifen, mit dem Heiligen Geist geholfen, so wie er seinen auserwählten Dienern immer hilft. Die Zeichen ihrer Frömmigkeit und Wahrhaftigkeit sind groß am Horizont zu sehen. Ihre Reinheit ist schillernd. Es besteht nicht der geringste Zweifel, dass sie zu den Wahrhaftigen gehörten. Gott hatte Gefallen an ihnen und ihr Leben war auf dem Willen Gottes abgestimmt. Ihnen wurde eine Ehre zuteil, wie sie nur wenigen auf der Welt zuteil wird. Dann sagt er, eine Argumentation der Schia-Anhänger ablehnend: Von den Schia-Angehörigen, die glauben, dass Abu Bakr oder Umar Faruq von Ali Murtaza oder Fatma das Recht wegnehmen und mit ihnen Tyrannei begangen hätten, dann hat ein solcher Mensch die Gerechtigkeit verlassen und Ungerechtigkeit geliebt und den Weg der Tyrannen eingeschlagen. Wahrlich diejenigen, die Ungerechtigkeit geliebt und auf dem Weg der Wahrlich diejenigen, die für Allah und seinen Propheten ihr geliebtes Heimatland, Freunde, Besitz und Freude verlassen haben und die von seitens der Ungläubigen Leid ertragen mussten, und diejenigen, die aufgrund der Unheilliebenden ihre Heime verloren. Doch trotzdem waren sie wie gute Menschen geduldig, sie wurden zu Khalifen ernannt. Selbst dann füllten sie ihr Zuhause nicht mit Gütern und Schätzen und machten noch ihre Söhne und Töchter zu Erben von Gold und Silber. Stattdessen, was immer erlangt wurde, wurde in das Baitul Mal gegeben und sie machten nicht wie die weltlichen und Irregegangenen ihre Söhne zum Khalifen. Sie verbrachten im Diesseits das Leben in Armut und Engpässen und sie wurden nicht wie Reiche und Erben von Luxus angezogen. Kann etwa über sie gedacht werden, dass sie gewaltsam den Besitz von Leuten wegschnappen würden und ihre Rechte wegnehmen würden und dem Ausrauben, Töten zugeneigt waren? War dies die Wirkung der heiligen Gesellschaft des Anführers des Universums, des heiligen Propheten zusammen? Obwohl Allah, der allmächtige Herr des gesamten Universums, sie alle lobpreiste. Die Wahrheit ist, dass Allah, der Allmächtige, ihre Wesen reinigte und ihre Herzen Reinheit gewährte, ihre Wesen erleuchtete und zu Anführern der kommenden Frommen machte. Und wir finden auch keinen schwachen Zweifel und oberflächlichen Gedanken, der über Unheil in ihren Absichten zeigen würde oder auf ihre kleinste Schlechtigkeit hinweisen würde. Es sei denn, jemand ist von fester Absicht, ihren Wesen Tyrannei zuzuschreiben. Bei Gott, sie waren Leute der Gerechtigkeit. Wenn ihnen ein Teil gefüllt mit verbotenem Gold gegeben werden würde, so würden sie nicht einmal darauf spucken und noch würden sie wie Gierige davon angezogen, sei so viel Gold wie die Berge oder gleich der 7 Meere. Wenn sie erlaubtes Besitz erhielten, dann spendeten sie es gewiss für den Weg des majestätischen Gottes, für die religiösen Zwecke. Wie könnten wir deshalb glauben, dass sie für eigene Bäume Fatma verärgert hätten
und dem Herzstück des heiligen Propheten sallallahu wie Ungläubige Leid zugefügt. Stattdessen sind Fromme von guter Absicht und standhaft auf Gerechtigkeit und sie empfangen von Allah Barmherzigkeiten und Allah kennt das Innere der Gottesfürchtigen sehr wohl. बल्कि शुरफा नेक नियत होते और हक पर साबित कदम होते हैं और अल्लाह की तरफ से उन पर रहमत नाज़िल होती Dann sagt er weiter, die Wahrheit ist, dass Abu Bakr Siddiq und Umar Faruq zu den ältesten Gefährten zählen. Beide waren nie bei der Erfüllung der Rechte anderer nachlässig. Sie machten die Gottesfurcht zu ihrem Weg und Gerechtigkeit zu ihrem Lebenssinn. Sie analysierten die Situationen genauestens und kamen bis zum Kern des Geheimnisses. Das Weltliche zu erreichen war nie ihr Ziel. Sie haben ihren Willen der Gehorsamkeit Allahs gewidmet. गहरा जायजा लेते और असरार की कोना तक पहुंच जाते Ich habe noch nie solch einen Einfluss an Gnade und Gehorsamkeit gegenüber dem Glauben des Propheten, wie die Sheikhain, also Abu Bakr und Umar, gesehen. Die beiden waren stets bemüht, das, was der Heilige Prophet gesagt hatte, sofort zu befolgen, und sie waren in ihrer Liebe zu ihm vernarrt. Sie haben für die Beständigkeit des Rechts alle Ungerechtigkeiten erduldet und für den Propheten zusammen, der unvergleichlich ist, haben sie alle Erniedrigungen mit Zufriedenheit akzeptiert. Sie kamen vor den Gruppen und Heeren von Ungläubigen und Leugnern während des Kampfes. और इस नबी की खातिर जिसका कोई सानी नहीं हर जिल्लत को बरदा और रुगबत गवारा किया और काफिरों और मुनकरों के लश्करों और काफिलों से Sie leisteten große Dienste am Glauben und beglückten die Muslime mit Stolz und Güte, sodass sie schließlich ihr Ende in der gesegneten Nachbarschaft des besten aller Propheten fanden. किया और उसका कला कमा हो गया और मिल्लत और मज़हब का सूरज जगमग जगमग करने लगा और मकबूल Das geschieht durch die Gnade Allahs, vor dem keine frommen Menschen verborgen bleiben. Und gewiss Segnungen sind in Allahs Hand und er gibt sie jenen, denen er es geben möchte. Jener Mensch, der sich durch tiefgründigen Wunsch Allah zuwendet, den vergeudet er nicht, auch wenn sich alles Weltliche gegen ihn wendet. Jener, der nach Allah strebt, der würde nie mit Verlust oder Bedrängnis konfrontiert werden. Und Allah lässt ihre Schaffenen nicht allein und hilflos. Allah ist der Größte. Beide ihrer, also Abu Bakr und Umars, Eigenschaften sind nobel. Sie beide wurden an solch einer segensreichen Stelle begraben, dass wenn Moses und Jesus am Leben wären, den Wunsch hätten, dort beerdigt zu werden. Aber dieser Platz kann nicht durch einen bloßen Wunsch erreicht werden und auch nicht durch einen Wunsch gegeben werden, sondern ist eine ewige Gnade von Allah, die nur jenen zuteil wird, die seit Beginn Allahs Segnungen erhalten. Das sind jene, die am Ende durch die Gnade Allahs geschützt werden. बल्कि ये तो बारगाह रब्बुल इज़्ज़त Dann sagt er weiter, der verheißene Messias, sallallahu alaihi wasallam, उन्हीं लोगों की तरफ रुख करती है जिनकी तरफ अनायत इलाही अज़ल से मुतवज्जे हो यही लोग हैं जिन्होंने अंजाम कार अल्लाह की फजल की चादरें हैं जिन्हें अंजाम कार was nach dem heiligen Propheten aus dem Islam wurde, war durch die vier Gefährten. Alles, was Hazrat Abu Bakr tat, ist in keiner Weise gering. Doch seine Maßnahmen können Hazrat Abu Bakr nicht herabsetzen. खुलासा से ही बना है Denn Hazrat Abu Bakr war derjenige, der den Weg für den Erfolg bahnte. Und er war derjenige, der eine enorme Drangsal beseitigte. Die Schwierigkeiten, denen Hazrat Abu Bakr in dieser Zeit gegenüberstehen musste Hazrat Umar nicht gegenüberstehen. Denn Hazrat Abu Bakr hatte den Weg freigemacht und Hazrat Umar öffnete darauf die Tür des Triumphes. Dann sagt er, वो हज़रत उमर को हरगिज़ नहीं पड़ा बस सिद्दीक ने रास्ता साफ कर दिया और फिर उस पर उमर ने फतूहात का दरवाज़ा खोला also Maulvi Abdul Karim Sahib schreibt über den Herzenszustand des verheißenen Messias, a.s.w., über die Liebe und den Respekt, die er in seinem Herzen zum heiligen Propheten Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar verspürte. के बारे में जो Maulvi Sahib schreibt, वसल्लम और शेखैन हज़रत अबू बकर और उमर की मोहब्बत और इज़्ज़त einmal sagte ein Freund, der in der Liebe zum verheißenen Messias versunken war, zu ihm, warum sollten wir sie im Rang nicht höher als Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar erachten und sehr nahe beim heiligen Propheten erachten? Als er dies hörte, erblasste der verheißene Messias al-Islam und eine merkwürdige Unruhe und Verärgerung überwältigte seinen Leib. Er sagte, ich schwöre auf Gott, den Ehrenvollen und Heiligen, dass dieser Moment meinen Glauben in Bezug auf geliebten Hasur noch mehr steigerte. Er hielt für genau 6 Stunden eine ganze Rede. Ich hatte beim Sprechen auf die Uhr geschaut. Und erst als er die Rede beendete, schaute ich wieder hin. Es waren ganze 6 Stunden. Es gab nicht einmal eine Abweichung von einer Minute.
Ein Thema für eine so lange Zeit zu behandeln und durchgehend zu behandeln, war ein Wunder. In diesem gesamten Aufsatz führte er die Lobpreisung und Vorzüglichkeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und seine eigene Hingabe ihm gegenüber und die Vorzüglichkeit von Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar radhiyallahu anhum auf und sagte: Es ist für mich eine große Ehre, dass ich der Verehrer und der Staub der Füße dieser Leute bin. Das einmalige Ansehen, das Gott der Allmächtige ihnen gewährte, kann kein Mensch bis zum jüngsten Tag erlangen. Könnte der heilige Prophet bloß auf diese Welt kommen, damit jemand die Möglichkeit des Dienstes bekommen könnte, welche Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu und Hazrat Umar radhiyallahu anhu bekam? Die Erzählungen über Hazrat Umar radhiyallahu anhu ist hiermit beendet, also in den Freitagsansprachen. Wenn Allah, der Allmächtige, es ermöglicht, wird nun inshallah die Erwähnung von Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu beginnen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر